Servus, grüß eich und habe die Ehre, ich bin die Fredwitsen und begrüße eich zu einem neuen Video zu Division 2. Heit kumm ich gleich dazu, gibt's die Duck-Maske oder die Entenmaske, ja. Wie ich im letzten Video schon mal gesagt hab, die Anterl abschießen, da muss irgendwas geben und zack, schon gibt's es in der letzten, ja, Aufgabe von der Fahndung oder der letzten Mission von der Fahndung, die auch in der Meisterstufe gespielt werden kann, aber für die Masken braucht man das net. Also schaut euch das Video, der kürzeste Weg zu der Maske und der sicherigste. Und ja, schaut einfach das Video, es ist ganz lustig. Also, packen mer's. Ja, dann fangen wir mal an. Gleich rein in die Mission und gleich links ist die erste Ente, die schießen wir ab. Ich hab zwischendrin noch auf den Turbo geschalten und hab mit Absicht nix außergeschnitten, weil mir halt einbildet, dass es so eher nachvollziehbar ist, wo die Viecher stehen. So, letzter Jeep, da sitzt auch noch mal eine Ente, der ist kurz vorm Ausgang, wie man sieht. Da knackt's drin in der Ladefläche. Dann haben wir noch mal eine Ente in der Mission. Die geht dann rechts im Eck zum Schluss. Da ist eine. So, das waren die drei, die wo in der Anfangsarena da sind. Dann gleich für die eine über den Tresen drüber ist die vierte Ente und dann wieder alles clearen. Da hauen wir wieder ein wenig einen Turbo rein. Ja, da kommen wir schon zu der nächsten Ente, die ist bei dem, ja, aktivierbaren Scanner im Regal unten drin. Leicht zu finden, Parterre, der untere Scanner. Ja, dann wieder Vollgas durch, ab durch die Mitte. Wie gesagt, ich hab's mit Absicht nicht rausgeschnitten. Dann bei der ersten Treppe, wo man reinkommt, auf und da oben links im Eck knackt auch eine. Anschießen, weiter geht's. Ja, in der Zwischenzeit darf ich euch auf meinen Community Discord hinweisen. Der Link ist im Kanal, ist nicht speziell für Division, ist für jeden Spieler, einfach um sich zum Treffen und zum Unterhalten. Das einmal so nebenbei. Wie gesagt, der Link wäre in meinem Kanal. So, alle Anten abgecheckt, dann geht's wieder weiter ins nächste Stockwerk. Ja, man denkt, dass es so recht gut nachzuvollziehen ist, wie ich gelaufen bin und dass man's auch findet, wenn ich das nicht schneide. So, da rechts bei der Tafel sitzt auch einer im Regal. Dann geht's wieder Vollgas weiter. Da wird man wieder ein wenig, ja, müssen wir wieder ein wenig clearen, die ganze Gaudi. Alles erschießen, was so daherkommt. Es ist nicht notwendig, das auf irgendeinem hohen Level zum Spielen. Es gelangt, wenn man die ganze Sache auf normal spielt, wie man sieht. Ich hab das auf normal eingestellt, weil ich wollte eigentlich nur die Enten erschießen, damit ich zu der Masken komme. Also, ja. Und es ist auch nicht notwendig, dass ja jeder mitspielt. Es gelangt, wenn man zum Schluss, da ist auch noch mehr Anten, da in dem Blärmischerben. Und dann nochmal weiter. Da zwischen Sessel und Mülleimer sitzt eine. Und das, meine ich, war's gewesen, also für die Etagen da. Ja, es ist nicht notwendig, dass man allesamt durchspielt. Es gelangt, wenn einer durchspielt, und vor der letzten Anten müssen halt dann die Slots belegt werden, so dass vier Spieler maximal dabei sind. Dann kriegt's auch jeder, der wo's noch nicht hat, kriegt die Masken dann. So, da sitzt jetzt auch eine drin am Bürostuhl. Die übersieht man gern. Also Obacht. So, da sitzt auch eine unter der Treppe. Nein, Schmarrn, da hinten im Eck beim Blärmitopf, wo's dann aufgeht in die nächste Etage. Da sitzt noch eine im Regal drin. Die übersieht man auch ganz leicht. Ja, und das müsste jetzt eigentlich gewesen sein für die Etagen. Ja, genau. Das, glaub ich, is gewesen. Dann wieder alles abschießen. Bis zum nächsten. Ja, für den einen oder anderen, weiß ich schon, ist es vielleicht ein bissel langweilig, aber ich hab's mit Absicht nicht so stark zusammengeschnitten, weil eben der Weg dann viel leichter zum Nachvollziehen ist und ja. Da is nix mehr, beziehungsweise da is noch ein Anteil, wenn's einigehst rechts, die übersieht ma auch brutal gern, weil die is zwischen dene Serverkästen drin, ja. Eine mit Brille. So, das war's dann dabei. Dann geht's weiter. So, in dem nächsten Abschnitt, da gibt's grad zwei Anten. Die erste is gleich da in dem komischen Kugel drin. Das sieht ma ganz schlecht, aber da sitzt eine, wenn ma sieht, wenn ma ein wenig hinzielt, wenn ma's versucht, ein wenig zu verdeutlichen. Das sieht ma echt schlecht, siehst, da wird es rot. Und da musst die eine abschießen. Und dann geht's gleich mal Vollgas durch das ganze Level durch. Und die letzte Anten war dann beim Ausgang dort. Und ich hab so viel, ja, Ausgang, wo's halt rausgeht von dem, wenn ma alles gecleart hat, ja, und den Boss zerschießen und bla. Und dann sitzt die letzte Anten beim Ausgang oben im Dach im Nest drin, das sieht ma jetzt aber gleich. Terminal entdeckt. Elektrische Gefährte entdeckt. Vorsicht mit dem Wasser. Elektrizität und Pfützen vertragen sich nicht. Ja, da is die besagte Ente, gehockt im Nest drin. Überhol vom Ausgang. Weil da links geht's raus. Und dann geht's eh schon weiter zum nächsten Abschnitt. Ja. Sich nähernde Feinde erkannt. So, da rumpelt ma für die eine und dann gleich durchs Fenster durch und da in dem Schlauchzeich da, ja, Schlauchrollen, da sitzt noch mehr Anteil. Und dann hauen ma wieder ein wenig einen Turbo rein. So. Dann kommt die nächste Anten. Die sitzt da unten bei dem Absperrhahn, oben in der schwarzen Kiste drin, die die bald nicht gesehen. Ja, mal Licht einschalten. So, da sitzt da so ein anderer. Ja, und dann muss ma wieder die ganze Gaudi clearen. Und dann sind da noch, ich glaub, eine oder zwei kommen da noch. Das wird langsam ungemütlich. Können Sie sich etwas beeilen? Sicherheitsprotokolle sind leicht zu knacken, aber diese sind eine echte Herausforderung. Danke, Brille. Gern doch, Anna. Okay, ich bin im Kontrollraum. Na, wenn ma das Wasser abgelassen hat, dann kommt da ganz hinten so ein Spind rein und da sitzt auch eine drin. Da rennt ma auch ganz gern vorbei, also die ist schon ganz schön versteckt. So, dann war's das eh schon wieder gewesen. Dann geht's weiter zum nächsten und da haben ma dann eh schon beim Boss. Den Boss, ja, da haben ma alles gecleart, weil sonst hätt's lang gedauert. Das hab ich tatsächlich rausgeschnitten. Die erste Anten sitzt oben am Kran oder auf den Roboterarm, ja. Dann gehst du in die andere Richtung. Rechts auf. Und ja, wie planlos umeinander gerennt, is eh ganz klar. Aber da rechts im Regal drin sitzt wieder eine. So, und dann haben ma in dem ganzen Gaudi noch eine. Und die war dann links unterhalb vom Ausgang, weil Ausgang is da oben. So, und dann geht's da weiter. Und die sitzt jetzt praktisch hinten in der Werkzeugkiste da drin. Ja, genau. So. Und das war jetzt die letzte Anten. Und jetzt is noch der Kollege dazugesprungen, weil der hat die Masken noch nicht gehabt, ich und der Coldplay. Wir haben es schon gehabt, wir haben uns da gut durchgefragt, weil jeder hat ein bissel was gewusst. Miteinander haben wir dann alle gefunden. Das passt dann auch. Ein gutes Zeichen, dass ihr alle erwischt habt, ist da, dass ma, wenn ma da die richtige Richtung geht, also vom Ausgang aus links, wie ma gesehen hat, nicht rechts, sondern links über die Treppen auf, und dann wird ma so benommen. Wenn die benommene Sicht kommt, so, also ein wenig verschwommen, dann hat's richtig, dann habt's alle erwischt und dann sitzt die letzte Anten da auf dem Tisch. Sobald ihr die abgeschossen habt, kommt der Endboss, den müsst ihr noch erledigen. Ja, der hat so Ambitionen wie ein kleiner Hunter. Der blockiert da zuerst einmal alle deine Skills. Ja, is eh wurscht. Aber den macht's dann platt. Und wenn's den geschafft habt, dann droppt der mit Garantie, die Maske. Un des wär's dann eh schun gewesen, die ganze Gaudi. Dat's mer den Typ net unterschatzen, net dass er eich zum Schluss noch aufs Sackel haut, gell? So, meine Freunde, wenn ma des dann alles erledigt hat, dann kriegt ma folgende Maske. So, dann kriegt ma die kreislige Masken. Des is die Duck-Maske. E Entenmaske. Ich weiß net recht, aber schee is anders, dad ich sagen, oder?